Hallo. Ich habe ja seit Neuestem eine Ricoh GR4. Ich bin die im Moment noch ein bisschen am Kennenlernen. Ich bin auch nicht so viel draussen, weil es schweinisch kalt ist und zweitens ich noch ein bisschen verkältet bin. Wird aber alles besser. Das Wetter hoffentlich auch. Selbstverständlich geht es mir wie euch allen anderen auch, wenn ihr eine neue Kamera habt oder kauft, dann macht es mega Spass zu schauen, was für Zubehör es gibt. Ich habe immer einen Hersteller, Squarehood, ich glaube aus Schweden, recht cool gefunden, als ich noch mit Fujifilm habe fotografiert, weil sie haben recht viel Zubehör und Lenshoods und solche Sachen für Fuji-Kameras. Und für die Ricoh haben sie auch Zubehör. Und das schauen wir jetzt zusammen an, was ich hier bestellt. Das Video ist übrigens wie die meisten anderen Videos not sponsored. Als Erstes haben wir hier eine Lenshood. Ich bin grosser Lenshood-Verfechter. Ich finde es echt schön, wenn das Objektiv vorne einen schönen Abschluss hat. Noch viel besser, wenn er aus Metall ist. Das ist jetzt einer, der hat zusätzlich nebst einem UV-Schutz, das heisst, wenn etwas von vorne auf die Kamera fallen würde, als Erstes hier das Glas zerbrechen und nicht irgendwie das Objektiv schaden. Hier ist jetzt aber noch so ein Haze-Effekt drin, das heisst, die Highlights, die Lichter von irgendwelchen Lichtern haben so ein bisschen einen Blowout, so ein bisschen, es gibt so ein bisschen einen Glow. Und mir gefällt das. Muss nicht immer sein, darum ich kann ihn wieder abnehmen. Zum Gewing freilegen kann man hier den Ring lösen, genau. Und dann kommt der auch schon entgegen, nicht verlieren. Und dann kann man hier Gegenlichtblende vermutlich einfach aufstecken. Jawohl. Et voilà. Bei Ricoh mitgeliefert hast du so eine Handschlaufe, weil du hast hier nicht normale Ösen aussen, wo zum Beispiel meine Seile kannst dran machen, sondern nur so eine kleine Öse für eine einzelne Schlaufe drin zu. Das lenkt aber bei dieser Grösse der Kamera auch. Und da haben wir jetzt eine Ledervariante, also ein bisschen eine elegantere Variante. Und jetzt eigentlich noch das Wichtigste für das, was ich ursprünglich Bestellung gemacht habe. Oh, sehr herzig verpackt. Super cool verarbeitet, der Thumb Support, also der kommt hinten rein, sitzt sehr gut. Und ist eine perfekte Stelle, dass die Kamera ein bisschen mehr Griff bekommt. Ich habe so mittlere, grössere Hänge, nicht riesengrosse, aber auch nicht kleine. Und darum, so eine kleine Kamera hat mir einfach überhaupt nicht gut in den Hängen. Ich habe es jetzt schon gemerkt, die paar Tage, wo ich sie braucht. Darum finde ich die Handschlaufe super gäbig, dass, wenn sie dir aus der Hand geht, dass sie nicht am Boden geht. Gegenlichtblende schützt vorne das Objektiv ein bisschen und der Thumb Support hilft mir doch, hier oben ein bisschen mehr Grip zu haben. Sieht auch super schick aus, die Verarbeitung ist wahnsinnig gut. So, das wäre schon von dieser kurzen Vorstellung. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann!